Grüezi! Halli! Juhu, und Framerate ist schon wieder im Arsch unten. Wie weit ist sie? 23. 22. Hey. So, vorig war gut gewesen. Egal. Salut zusammen! Salut! Wir kommen zu einer neuen Aufnahme. Ja. Mein Todespunkt ist immer noch dort, ey. Minecraft. Minecraft. Aha. Ich bin seither nicht mehr gestorben. Ja, wir haben jetzt ein bisschen längere Pause gehabt. Aber ja. Ja, wir haben einiges vor. Die verdammte Katze, ey. Aber jetzt ist es schon wieder so komisch verschwommen, hey. Was verschwommen, Mann? Wenn ich mich bewege. Jetzt ist doch vorhin gut gewesen, hey. Ich Ja, bei mir auch ein bisschen, aber nur ein bisschen. Ja, bei mir aber ein bisschen mehr als ein bisschen. Keine Ahnung. Ui, ich bin besoffen. Ja, wenn du ganz schnell drehst, schon, ja. Nein, ja, sonst. Das liegt an dem huren Gacki-Mod. Mod. Die Mod ist super, Mann. Schau, wie das hübsch aussieht alles, ey. Ja. Ja, was machen die dort? Die haben gerade eine Versammlung. Ja, sag ja. Krisensitzung. Wahrscheinlich, weil wir da alles verbauen. Können wir jetzt uns da sprengen, Mann. Aber schau wirklich, wie wenn sie sich versammelt hat, die huren Bauern dort. Gehen wir sie gut tätschen, ey. Ich kann gerade das Gleiche wollen sagen. Ah, egal. Also, wir müssen jetzt da wieder ein bisschen reinkommen. Warum habe ich 3 Scheren dabei? Ja, für mich zum Dings, zum Wolle sammeln, Mann. Ja, und wieso habe ich die, wenn es für dich sind? Es ist dann einfach da im Kreis, Mann. Schau, da, hey, jetzt flüchtet ein. Bist du Kann zu er nicht- denen hingegangen? Ja. Hey, da hat's Frauen und der Harry Potter, Mann. Hey, das ist hure hässlich, ey. Das ist einfach verschwommen, Mann. Ja, dann musst du halt wieder auf normal einstellen, Mann, bei den Optionen. Nein. Ja, aber dort tut's nicht mehr. Schalala. Wir haben's jetzt gerade ausprobiert und es ist so gut gegangen. Aber jetzt geht's wieder nicht mehr. Ja, jetzt nehmen wir auch auf. Ja, das ist so. Nein, also wegen der Sichtweite meinst du? Ja, eh. Nein, das liegt nicht an dem. Warte Nochmal. jetzt. Also jetzt habe ich's auf normal. Ah. Nein, nein, das liegt nicht an dem. Wieso, tut's jetzt immer noch? Ja. Ja, keine Ahnung, Mann. Keine Ahnung, Mann. Keine Ahnung, Mann. Gut. Ja, tun wir da mal auf schnell. Und da auf Höchstleistung, ja. Weißt du was? Ah, jetzt ist es weg. Wie? Du musst Optionen, Grafikeinstellungen und nachher tust du oben links Grafikeinstellungen auf schnell. Ja, jetzt ist besser. Ja, okay, gut. Also, weiter geht's! Hui! Wo bist du? Ich gehe jetzt gerade mal als erstes ein paar Hühner patchen und gut züchten und los, paare dich! Boah, Psycho. Legendär da unten. Das ist eine riesige Hühnerfarm. Also riesig ist sie nicht, aber... Sollen wir dich eben noch mit Eier beschmeißen? Ja, Bulle haben wir jetzt genug, glaub ich, für die nächste Zeit. Ja, ich glaube es auch. Also. Hey, jetzt lässt mich nicht auf, Mann. Ui. Hey, eins ist rausgekommen. Oder mehrere. Kosmetisch. Schöfli. Tust du gerade mit deinem... Du Blöds. Mit Was deinem denn? Projekt anfangen, oder? Ja, haben wir schon genug wollen? Ja. Wo hast du die irgendwo hergerührt wollen, oder was? Ja, wenn, dann ist sie da im Geräteschuppen unten drin. Wir haben einen Geräteshop. Ah, da vorne. Aber jetzt ist es schon wieder verschwimmen. Ja, wir haben im Fall genau 64 und 44. Ja. Das ist schon Also. viel, oder? Ja, voll easy. Andere Frage schnell. Hast du Leiter, um mir noch hinten nachzukommen? Nein. Voll easy. Ja, aber jetzt ist es bei mir wieder verschwommen. Hey, das ist Gacki. Du hast einfach keine Ahnung, Mann. Es ist nicht verschwommen. Wieso ist bei dir verschwommen? Kopfverdelli nochmal. Mausempfindlichkeit muss ich jetzt auch noch rauf tun, weil die wird auch so langsam. Nein, das ist Gacki. Los, Schaf, Chef. Hey, nein, komm. Hey, nein, komm. Ich höre auf. Ich geh jetzt schlafen. Also, gute Nacht. Wieso? Was hast du für ein Problem, Mann? Wo bist du? Wo? Bei der Schaf. Scheiße. Wo ist da der Eingang? Hey, da kannst du ja eigentlich auch ununterbrochen Schaf tätschen, weil die haben so schnell wieder wollen. Ja, also machen wir. Hast du noch Weizen? Ja, ich bin gerade dran. Ja, voll easy. Aber wir haben hure viel braune Schafe, das ist ein bisschen scheiße. Ja, voll. Ja, zücht nur die Weißen in dem Fall. Killen wir die Braunen, ne? Nein. Was nicht, ey? Braune können wir nicht brauchen, Mann. Braune Wolle. Mann. Oh, schau, wie viele kleine. Hure herzig. Ja! So, komm, fressen. Hey, nein, das ist Kacke. Hey, die fressen die ja wirklich, hast du gesehen? Ja, hast du das noch nie gesehen? Nein, voll nicht. Das ist ja hure geil. Komm, fressen jetzt. Ja, du. Die sind voll blöde Tiere, Mann. Schau, dieses dreht einfach dort im Kreis. Das brennt die Schaf. Es ist raus. Hey! Der Wichser ist raus, Mann, wegen dem Klotz da, ja. Ja, der Metz gibt's das auch. Ja, jetzt habe ich es gehauen, jetzt ist sie in diesem Gehege. Oh, easy. Tja. Ja, schau, das geht hure schnell wohl. Ja, aber die falsch, ne? Nein, jetzt hör auf brüllen. Das ist im Boden drin. Ja, ich habe jetzt 38 weiß und 15 graue Wolle. Okay. Wolle. Wolle. Wolle? Ich habe Ja, voll. Wolle Rosen gekauft. Wolle. Wolle Rosen gekauft. Ah, da unten hat es auch noch ein paar. Ja, aber eben. Kümmert Wegen Leitern und so, wie wollen wir das machen? Was? Ja, ich komm, bald, mach schon mal, ich komme da hinten nachher. Ja, schon. Zum Glück wird gerade Nacht, oder? Ist geil. Ja, er blöde Schaf. Da, dort ist auch noch eins draussen, wieso? Gar nicht. Creeper, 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 Creeper. Wo ist er jetzt? Wo bist du? Wo ist der Creeper? Wo ist das hier? Oh, da. Ja, was macht da bei uns im Weizen drin? Hey? Ja, pass auf, Mann. Schau mal. Bäh. Ich habe langsam Höhenangst. Ah. Komm, du grusiger Hund, du. Jetzt kommt er. Also ich mache jetzt alles kaputt wegen dem Creeper. Mach keinen Scheiß, Mann. Also ich bin jetzt mal 64 Blöcke rauf. Yeah, ich habe nicht gemetzelt. 64 Blöcke? Mhm. Also du bist jetzt offen 64? Ja, ich sehe dich. Schau mal hinten rauf. Also ich bin auf dem 63. Also auf dem 63. Wo bist du? Ah, da. Das in der Klammer, das ist deine Höhe, oder nicht? Der Block. Der Block. Wo siehst du das? Ah! Aha, ja, 127 in dem Fall. Ja, da kannst du. Wie weit auf muss ich? Oder soll ich? Ja. Warte schnell, ich tu das grad schnell sagen. Da unsere Gebäude relativ hoch wären, würde ich ziemlich hoch gehen, wenn ich dich wäre. Ich bin jetzt 147. Wie lange vom Höhenangst? Gang auf 200, du. Kann ich einen Fallschirm craften, Mann? Es sieht einfach noch lustig aus. Was, in einem Da Turm geht er steht? dahin. Hey, dort ist in der Nähe Ey. ist der Mond. Gleich Geht hast du in ihn den Himmel, erreicht. gell? Ist die Maske dabei? Wie hoch bist du jetzt? 190. Jetzt habe ich keinen Stein mehr. Einmal. Jetzt habe ich den 264 durchgehauen, Mann. Ja. Ja, jetzt 200. Ja, wie hoch wird das Teil, schätzungsweise, von dir aus gesehen? Ja, etwa. Also, ich habe dir ja gesagt, was ich noch vorhabe zu bauen, oder? Ja. Also, und ich bin jetzt auf dem, bin ich auf dem 100. Klotz. Weißt du, was ich meine? Ja. Und das andere, was ich noch vorhabe, wird ja ein bisschen höher. Wahrscheinlich etwa 120, 30. Ja, in dem Fall soll ich 250 rauf. 256 ist das höchste. Aha. Ja, in dem Fall 240 oder so. Ja, aber das ist ein bisschen knapp, ne? Ja, komm, Nein. gang auf 220 etwa. Da komm ich Ah, bist du jetzt auf dem Haus oben gewesen dort? Ja. Okay. Ich tue jetzt da schnell ein paar Millionen Leiter craften. Also ich Und geh mal rauf. dann komm ich dir hinterher. Also das und das. Es ist schon hure hoch, Mann. Es ist hure hoch. Ja. Opferdammt. Eigentlich auch der Sinn von dieser ganzen Geschichte. Ja, schon so, aber weißt du, was ich meine? Also. Wieso habe ich das Bett da dabei? Gut. Also, dann machen wir. So, Jetzt, so, Wolle. Wolle. So. Ja, nein, eigentlich ist es zwar noch gut. Hey, nimm, wenn du nachher raufkommst, nimm die graue Wolle auch mit und alle Wolle, die du hast, alle Farben. Ja. Ist gut. So. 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 Ja, mit dem Mod, den wir haben, da, wegen den Bäumen, das ist natürlich schon geil. Weißt du, wegen dem Fällen von den Bäumen. Ja, das muss Das, sein. Ey. das kannst du jetzt locker... Jetzt habe ich locker schnell 3 64er Sticks Leiter gebaut. Ja, aber das ist Und zwar nur mit dem hässlichen Holz. voll easy. Ja, sonst bist du ewig dran, ey. 1100 Jahre, ey, weißt du. 1100. Also. Ich komme, ich rette Nein, dich. warte schnell, bleib noch unten schnell. Wegen? Wegen der Grösse etwa, weißt du, so von der Länge her, kannst du mir schnell sagen, etwa, wie es aussieht von unten? Jetzt bin habe ich da- gemeint, etwas greift mich an, dabei ist es nur ein blödes hure Schaf. Ja. Ich bin jetzt da einfach mal eine Länge am machen. Kannst du mal sagen, wenn es etwa genug lang ist, so von Gesamtlänge? Weißt? Also dort, wo der Stirzel raufgeht, also der Turm, das ist sein, also dort weiter gehst. Ja, okay. Ich gehe auf die andere Seite einfach weiter. Also das wäre die Gesamtgröße in dem Fall, ja. Gang noch ein bisschen. Ja, aber das ist... Was denn? So wie es jetzt ist, könntest du es so herbauen? Wie meinst So von dieser Größe, wie es jetzt ist? du? Ja. Oder ist es zu knapp? Ja, es wird schon ein bisschen eng, aber ich kann es probieren. Warum ist gut so von der Größe? Ja, oder? weißt du, es scheint schon von da hure gross, oder? Weil ich weiss ja, was es jetzt wird, oder? Ja. Und das sieht einfach aus, als ob es am Abstürzen wäre. Weißt du, was ich meine? Ja. Ja, ist das schlimm? Du bist jetzt auf 220 da oben, gell? Ja. Ja, was soll ich dir sagen? Ja komm, ich probier's mal, nicht? Was? Ja. Kannst zwar schon noch ein bisschen grösser. Weißt du, Kacke, wenn es zu klein wird. Eigentlich kann ich jetzt eh schon verraten, dass es wird, oder? Nein. Das weiss eh schon lange jeder, was es wird, aber... Schon? Ich hab's nämlich vergessen, ich weiss nicht. Ah schon? Ja, voll. So, jetzt kann ich Hast mal... du die Wolle mitgenommen, die dort drin war? Ja. Bist du sicher? Ja. Schon. Ja. Aber könntest du noch einmal abscheren schnell oder so? Ja, ich bin schon dran. Ach, voll geil. Es gibt ja recht viel Wolle heim, das ist urgeil so. Seitdem, dass die Gras fressen und die Wolle so schnell nachwächst, das ist göttlich. Sag nicht. Dieser Weg ist ja wohl schon ein bisschen mangelbar gewesen. Ja, weisst du wie, ey. Du brauchst ja hure viel, wenn du etwas willst, ein bisschen farbiges bauen oder so. Ja, rot, du musst noch rot mit reinmachen. Ja, wie machen wir rot? Wie macht man das? Musst glaub mit Rosen. Kannst du es färben? Ja, in dem Fall schon, ja. La, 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 la. So geil, hast du das letzte schon aufgeschert, kannst du wieder von vorne machen. Also ich habe jetzt mal einfach so den Boden zwei breit gemacht und ich habe das ganze 64er Wolle durchgelassen. Oh Gott, okay, ich tue etwa 15 Folgen lang einfach Wolle farmen. Ja, ist gut. Scheisse, es braucht verdammt viel. Nicht, dass ich da nicht runtergehe, Mann. Haben wir noch Getreide drin? Weißt du das zufälligerweise? Nee, ich habe nicht geschaut. Geh weg, du blödes Schaf. Dann tue ich noch schnell ein paar züchten. Aber ganz ehrlich, sobald wir eine Aufnahmepause machen, müssen wir schnell schauen, warum das so verschwommen ist bei mir. Weil das ist very mucho grande Kacke. Voll easy. Welli? Ja, du könntest eigentlich schon mal die Leiter herkicken, Mann, sonst komme ich da nie mehr runter nachher. Ja, ich habe jetzt gerade... Hallo! Gang weg, Mann! Das hure Schaf ist blöd, ey. Warum ist das Schaf vor dem Eingang und geht nicht weg? Das ist ein bisschen blöd, glaube ich. Ja, ich glaube es eben nicht. La, la, la. Oh, und da. La, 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 la. La. Ist verdammt geil, ich lade dich jetzt einfach dort ab. Hey, hör auf, Mann. Hast du wahrscheinlich immer einen Steinpicker dabei, gell, zum Abkommen? Nochmal, zwei. Oh, schade. Blöd! Also, ich komme gerade. Ja, voll easy. Los! Ich habe das Schaf in einen Klotz hineingestossen. Okay. Es ist verschmolzen, es ist eins geworden mit der Erde. Hure schön. Hure schön. Hure schön. So, ich habe meine Wolle verhauen. Kaum, oder? Mal. Ja, aber findest du... Oh shit, das wird anders. Ah, es passt thematisch super in die Welt. Ich habe ein Huhn gecraftet. Ein Huhn? Ja, kommt es nicht runterzufliegen? Es ist über den Rand runtergefallen. Nö. Oh, ich habe Hunger. Aber ja, ich bin auch gerade am Brot reinhauen, Mann. Ich habe etwas zum Knabbern. Brot ist super. Super! Suppe ist es. Es ist super. Aber schau mal auf der Karte oben, Mann. Das Flügel sieht noch nicht schlecht aus von der Größe, ne? Zum so Glück hast du jetzt verraten, was wir bauen. Wer jetzt noch nicht weiss, was es wird, dem können wir nicht mehr weiterhelfen. Das ist ja so, ja. Oh, shit. Ja, nicht? Ja, mal schon. Ja, musst du mal von unten schauen, das ist riesig. Ja, kommst du rauf jetzt, oder? Ja, komm. Dein Retter naht. Ja. La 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 la. Darum, darum, dun, dun, darum, darum, dun. Du bist auf 200. Hey, es täuscht mega irgendwie von unten. Weißt du, wenn du von unten schaust, es sieht niemals so hoch aus. Ja, musst mal da oben schauen, Mann. Da hast du Angst, dich zu bewegen. Ey. Tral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 a. Ja, schon. Irgendwie, es sieht immer gleich hoch aus, obwohl ich schon eine halbe Stunde am Aufklettern bin. Wo bist du? Ah, dort, voll ist. Hey Mario, ich sehe deine Fratze von da unten. Tralalalalala.